Willkommen zu den Übungsgesprächen auf Deutsch mit Geschichten. Bist du bereit, dein Deutsch zu üben und fließender zu werden? Lass uns anfangen. Es war einmal eine arme Witwe, die in einem kleinen Häuschen lebte. Vor ihrem Häuschen befand sich ein Garten mit 2 Rosenstöcken, einer mit weißen Rosen und der andere mit roten Rosen. Sie hatte 2 Töchter, die wie die beiden Rosenstöcke waren. Die eine Tochter hieß Schneewittchen und die andere hieß Rosenrot. Beide waren brav und fröhlich, immer beschäftigt und voller Lebensfreude. Doch Schneewittchen war ruhiger und sanfter als Rosenrot. Rosenrot lief gern über die Felder und Wiesen, pflückte Blumen und fing Schmetterlinge, während Schneewittchen es vorzog, zu Hause zu bleiben und ihrer Mutter bei den Haushaltsarbeiten zu helfen oder ihr vorzulesen, wenn es sonst nichts zu tun gab. Die beiden Mädchen liebten sich so sehr, dass sie immer Händchen hielten, wenn sie gemeinsam hinausgingen. Wenn Schneewittchen sagte, wir werden uns nicht voneinander trennen, antwortete Rosenrot, niemals, solange wir leben. Ihre Mutter fügte hinzu, was die eine hat, muss sie mit der anderen teilen. Sie streiften oft allein im Wald umher und sammelten rote Beeren. Keine Tiere taten ihnen etwas zuleide. Stattdessen kamen die Tiere vertrauensvoll zu den Mädchen. Ein kleines Kaninchen fraß ein Kohlblatt aus ihrer Hand, ein Reh graste in der Nähe, ein Hirsch sprang fröhlich um sie herum, und die Vögel saßen in den Bäumen und sangen süße Lieder. Nichts Schlimmes geschah ihnen jemals. Wenn sie zu spät im Wald blieben und die Nacht hereinbrach, legten sie sich eng aneinander auf das Moos und schliefen bis zum Morgen. Ihre Mutter wusste das und machte sich nie Sorgen um sie. Eines Morgens, nach einer Nacht im Wald, wachten sie auf und sahen ein wunderschönes Kind in einem strahlend weißen Kleid, das neben ihnen saß. Es lächelte freundlich, sagte aber nichts, bevor es in den Wald ging. Als sie sich umschauten, bemerkten sie, dass sie direkt neben einem steilen Abgrund geschlafen hatten, und sie hätten im Dunkeln leicht hinunterfallen können, wenn sie sich nur ein wenig weiter bewegt hätten. Ihre Mutter erzählte ihnen, dass es der Engel gewesen sein musste, der über die guten Kinder wacht. Schneewittchen und Rosenrot hielten ihr kleines Häuschen so ordentlich, dass es eine Freude war, hineinzuschauen. Im Sommer kümmerte sich Rosenrot um das Haus und stellte jeden Morgen einen Blumengruß neben das Bett ihrer Mutter, bevor sie aufwachte, der eine Rose von jedem Strauch enthielt. Im Winter zündete Schneewittchen das Feuer an und hängte einen Kessel auf den Herd. Der Kessel war aus glänzendem Messing und sah aus wie Gold. Abends, wenn die Schneeflocken fielen, sagte ihre Mutter, »Geh, Schneewittchen, und schließe die Tür zu«, und dann versammelten sie sich um das Feuer. Ihre Mutter setzte ihre Brille auf und las aus einem großen Buch laut vor, während die beiden Mädchen lauschten und wolle spannen. Ein Lamm lag in der Nähe auf dem Boden, und eine weiße Taube ruhte auf einer Stange mit dem Kopf unter ihren Flügeln. Eines Abends, während sie es sich gemeinsam gemütlich machten, klopfte jemand an die Tür, als wolle er hereinkommen. Ihre Mutter sagte, »Schnell, Rosenrot, öffne die Tür. Es muss ein Reisender sein, der nach Unterschlupf sucht.« Rosenrot ging zur Tür, um sie zu öffnen, in der Annahme, es sei ein armer Mann, aber es war niemand anderes als ein Bär, der seinen großen, schwarzen Kopf in den Raum steckte. Rosenrot schrie und sprang zurück, das Lamm blökte, die Taube schlug mit den Flügeln, und Schneewittchen versteckte sich hinter dem Bett ihrer Mutter. Doch der Bär sprach und sagte, »Fürchtet euch nicht, ich werde euch nicht wehtun. Ich bin halb erfroren und möchte mich nur ein wenig bei euch aufwärmen.« »Armer Bär«, sagte ihre Mutter, »leg dich ans Feuer, aber pass auf,
dass du dein Fell nicht verbrennst.« Dann rief sie: »Schneewittchen, Rosenrot, kommt heraus, der Bär wird euch nicht schaden. Er meint es gut.« So kamen die Mädchen heraus, und bald kamen das Lamm und die Taube näher und fürchteten sich nicht vor ihm. Der Bär sagte: »Kinder, klopft mir bitte den Schnee von meinem Fell.« Sie holten einen Besen und fegten den Schnee von seinem Fell. Er legte sich ans Feuer und knurrte glücklich. Bald schon gewöhnten sie sich an ihn und spielten mit ihrem tollpatschigen Gast. Sie zogen an seinem Fell, kletterten auf seinen Rücken und wälzten ihn um, und wenn er knurrte, lachten sie. Doch der Bär nahm alles mit Humor und sagte nur: »Wenn Sie zu grob waren, lasst mich in Ruhe, Kinder. Schneewittchen, Rosenrot, wollt ihr euren Freund zu Tode prügeln?« Als die Schlafenszeit kam und alle ins Bett gingen, sagte ihre Mutter zu dem Bären: »Du kannst am Herd bleiben, dann bist du vor der Kälte und dem schlechten Wetter sicher.« Als der Morgen dämmerte, ließen die Mädchen ihn heraus, und er trottete über den Schnee in den Wald. Von da an kam der Bär jeden Abend zur gleichen Zeit, legte sich am Herd nieder und ließ die Kinder mit ihm spielen, so viel sie wollten. Sie gewöhnten sich so sehr an ihn, dass sie die Tür nie abschlossen, bis ihr schwarzer Freund ankam. Als der Frühling kam und draußen alles grün wurde, sagte der Bär eines Morgens zu Schneewittchen: »Jetzt muss ich gehen und kann den ganzen Sommer nicht zurückkommen.« »Wohin gehst du, lieber Bär?« fragte Schneewittchen. »Ich muss in den Wald gehen und meine Schätze vor den bösen Zwergen bewachen. Im Winter, wenn die Erde hart gefroren ist, müssen sie unten bleiben und können sich nicht herausgraben. Aber jetzt, wenn die Sonne die Erde gewärmt hat, brechen sie durch und kommen heraus, um zu spionieren und zu stehlen. Sobald sie etwas haben, sieht es nicht leicht wieder das Licht der Welt.« Schneewittchen fühlte sich traurig über seinen Abschied. Als sie die Tür für ihn öffnete, hastete der Bär hinaus und blieb unabsichtlich an dem Riegel hängen, wobei ein Stück seines pelzigen Fells abgerissen wurde. Schneewittchen glaubte, Gold hindurch schimmern zu sehen, war sich aber nicht sicher. Der Bär lief schnell davon und war bald hinter den Bäumen verschwunden. Nicht lange danach schickte ihre Mutter die Kinder in den Wald, um Feuerholz zu sammeln. Dort fanden sie einen großen Baum, der umgefallen war, und in der Nähe sprang etwas im Gras hin und her, aber sie konnten nicht sehen, was es war. Als sie näher kamen, sahen sie, dass es ein Zwerg mit einem faltigen Gesicht und einem langen weißen Bart war. Das Ende seines Bartes war in einem Spalt des Baumes stecken geblieben, und er sprang wie ein Hund an einer kurzen Leine umher, unsicher, was er tun sollte. Er starrte die Mädchen mit seinen feurigen roten Augen an und rief: »Warum steht ihr da? Könnt ihr mir nicht helfen?« »Was machst du, kleiner Mann?« fragte Rosenrot. »Du dummes, neugieriges Huhn«, antwortete der Zwerg. »Ich wollte den Baum spalten, um etwas Holz zum Kochen zu bekommen. Das bisschen Essen, das wir bekommen, wird mit schweren Baumstämmen verbrannt. Wir können nicht so viel essen wie ihr gierigen Leute. Ich hatte gerade den Keil sicher eingesetzt, und es lief alles gut, aber der verfluchte Keil war zu glatt und sprang plötzlich heraus, und der Baum schloss sich so schnell, dass ich meinen schönen weißen Bart nicht herausziehen konnte. Jetzt sitzt er fest, und ich kann nicht weg, und ihr dummen Mädchen lacht nur über mich. Ugeha! Wie schrecklich ihr seid! Die Kinder versuchten ihr Bestes, um zu helfen, konnten seinen Bart aber nicht befreien. Er war zu fest stecken geblieben. »Ich werde loslaufen und jemanden holen«, sagte Rosenrot. »Du dummes Huhn«, schrie der Zwerg. »Warum würdest du das tun? Es sind schon zu viele von euch hier.«
Könnt ihr euch nicht etwas Besseres einfallen lassen? Seid nicht ungeduldig, sagte Schneewittchen, ich werde dir helfen. Sie holte ihre Schere heraus und schnitt das Ende seines Bartes ab. Kaum fühlte sich der Zwerg befreit, griff er nach einem Sack, der unter den Wurzeln des Baumes lag und voller Gold war, und hob ihn auf, murmelnd: »Unhöfliche Leute, die ein Stück meines feinen Bartes abtrennen. Schlechtes Glück für euch!« Dann schmiss er den Sack auf seinen Rücken und ging weg, ohne die Kinder auch nur eines Blickes zu würdigen. Später gingen Schneewittchen und Rosenrot fischen. Als sie an den Bach kamen, sahen sie etwas, das wie eine große Heuschrecke aussah, die auf das Wasser zusprang, als wollte sie hineinspringen. Sie rannten hinüber und stellten fest, dass es der Zwerg war. »Wohin gehst du?« fragte Rosenrot. »Du willst doch nicht ins Wasser springen?« »Ich bin nicht so dumm«, rief der Zwerg. »Seht ihr nicht, dass der verfluchte Fisch mich hineinziehen will? Der kleine Mann war zum Fischen gewesen, und leider hatte der Wind seinen Bart im Angelschnur verheddert. Einen Moment später biss ein großer Fisch zu, und der schwache Zwerg konnte ihn nicht herausziehen. Der Fisch war zu stark und zog ihn ins Wasser. Die Mädchen kamen genau rechtzeitig. Sie hielten ihn fest und versuchten, seinen Bart von der Schnur zu befreien, aber er war fest stecken geblieben. Da blieb nichts anderes übrig, als die Schere herauszuholen und seinen Bart zu schneiden, wobei sie einen kleinen Teil davon verloren. Als der Zwerg das sah, schrie er: »Ist das höflich, du Fliegenpilz, das Gesicht eines Mannes zu ruinieren? War es nicht genug, das Ende meines Bartes zu stutzen? Jetzt hast du das Beste davon abgeschnitten. Ich kann mein Gesicht vor meinem Volk nicht zeigen. Ich wünschte, du würdest die Sohlen deiner Schuhe ablaufen.« Dann zog er einen Sack voller Perlen aus dem Schilf und zog, ohne ein weiteres Wort zu sagen, davon und verschwand hinter einem Stein. Nicht lange danach schickte ihre Mutter die Kinder in die Stadt, um Nadeln, Fäden, Bänder und Schleifen zu kaufen. Der Weg führte sie über eine Heide, wo große Steine verstreut lagen. Dort bemerkten sie einen großen Vogel, der langsam in der Luft flog und über ihnen kreiste. Er kam näher und landete schließlich nicht weit weg neben einem Stein. Plötzlich hörten sie ein lautes, klägliches Geschrei. Sie rannten hinüber und sahen zu ihrem Entsetzen, dass der Adler ihren alten Freund, den Zwerg, gepackt hatte und ihn davontragen wollte. Die Kinder hatten Mitleid mit ihm und packten den kleinen Mann schnell und zogen gegen den Adler, bis er ihn schließlich losließ. Als der Zwerg sich von seinem Schrecken erholte, rief er mit seiner hohen Stimme: »Hättet ihr nicht vorsichtiger sein können? Ihr habt meinen braunen Mantel in Fetzen gerissen, ihr tollpatschigen Geschöpfe!« Dann hob er einen Sack voller kostbarer Steine auf und schlüpfte wieder unter den Stein in sein Loch. Die Mädchen, die sich nun an seine Undankbarkeit gewöhnt hatten, setzten ihren Weg fort und erledigten ihre Einkäufe in der Stadt. Auf dem Rückweg überquerten sie erneut die Heide und überraschten den Zwerg, der seinen Sack mit kostbaren Steinen an einem klaren Fleck geleert hatte, ohne zu denken, dass dort so spät noch jemand vorbeikommen würde. Die Abendsonne schien auf die funkelnden Steine und ließ sie in allen Farben glitzern, und die Mädchen standen still und starrten sie an. »Warum steht ihr da mit offenem Mund?« schrie der Zwerg, und sein graues Gesicht wurde vor Wut rot. Er fluchte immer noch, als plötzlich ein lautes Knurren zu hören war und ein schwarzer Bär aus dem Wald trottete. Der Zwerg sprang erschrocken auf, konnte aber seine Höhle nicht erreichen, weil der Bär schon zu nah war. In seiner Panik rief er: »Lieber Herr Bär, verschone mich. Ich gebe dir all meine Schätze.
Schau dir die schönen Edelsteine an, die dort liegen. Bitte lass mich leben. Was willst du mit so einem kleinen Kerl wie mir? Du würdest mich nicht einmal zwischen deinen Zähnen spüren. Komm, nimm diese beiden bösen Mädchen stattdessen. Sie wären eine feine Mahlzeit für dich, so fett wie junge Wachteln. Um Himmels willen, iss sie. Der Bär schenkte seinen Worten keine Beachtung, sondern versetzte dem bösen Zwerg mit seiner Pranke einen einzigen Schlag, und er rührte sich nicht mehr. Die Mädchen rannten weg, aber der Bär rief ihnen nach: Schneewittchen und Rosenrot, fürchtet euch nicht. Wartet, ich komme mit euch. Als sie seine Stimme erkannten, blieben sie stehen und warteten. Als er sie erreichte, fiel sein Bärenfell ab, und er stand da als ein schöner Mann, gekleidet in Gold. Ich bin ein Königssohn, sagte er, und ich wurde von diesem bösen Zwerg verflucht, der meine Schätze gestohlen hat. Ich habe als wilder Bär im Wald umhergeirrt, bis ich durch seinen Tod befreit wurde. Nun hat er seine gerechte Strafe erhalten. Schneewittchen heiratete ihn, und Rosenrot heiratete seinen Bruder. Gemeinsam teilten sie den großen Schatz, den der Zwerg in seiner Höhle verborgen hatte. Ihre Mutter lebte viele Jahre friedlich und glücklich mit ihren Töchtern. Sie nahm die beiden Rosenstöcke mit, und sie standen an ihrem Fenster, blühten jedes Jahr mit schönen weißen und roten Rosen. Tolle Arbeit! Möchtest du dein Deutsch üben und fließender werden? Bitte abonniere unseren Kanal und aktiviere die Benachrichtigungsglocke, damit du keine unserer kostenlosen deutschen Geschichten verpasst. Wir sehen uns im nächsten Video.